Hi Leute! Heute zeige ich euch von der To-Look-OLL-Methode den dritten Algorithmus von 7, und zwar den Chamäleon Perm. Das heißt, das Muster schaut aus wie ein Chamäleon. Er läuft nach links und die Augen vom Chamäleon erkennt ihr, wenn die beiden linken gelben Ecksteine zur Seite schauen. Und genau bei dieser Ausgangsposition müsst ihr dann den Algorithmus lernen und durchführen. Und so geht's. Viel Spaß beim Cuben!